Hallo liebe Nathalie, ich freue mich, dass du bei den Lea Voices mit dabei bist. Warum bist du geworden, was du geworden bist? Das ist eine sehr schöne Frage, Sophia. Also es ist bei mir tatsächlich eine Kombination aus Neugierde, Vertrauen und Hingabe, die mich quasi zu der Person gemacht haben, die ich heute bin. Denn ich hatte schon sehr früh das Bedürfnis, auch hinter die Oberflächen blicken zu wollen, um einen tieferen Einblick in verschiedene Prozesse zu gewinnen, um aus meiner Sicht zu verstehen, wie die Dinge dahinter funktionieren und wo auch deren Ursprung liegt. Und hat mir natürlich dann auch gezeigt, dass es total wichtig und auch total okay ist, Fragen zu stellen, Unsicherheiten zu haben und diese auch zu zeigen, um sich ganz generell dem bisher Neuen und Unbekannten zu öffnen und den Prozess aus einer unvoreingenommenen Perspektive zu betrachten. Was treibt dich in deinem Beruf besonders an? Was mich besonders antreibt und auch erfüllt, ist, wenn verschiedene Menschen mit verschiedenen Hintergründen und Expertisen in einem Raum zusammenkommen und zusammen an einem Projekt arbeiten. Denn ich finde diese Kombination und diese Dynamik sehr kreativitätsanregend und finde es auch immer sehr spannend zu beobachten, wie man sich gegenseitig bedingt und gegenseitig hinterfragt und man somit Einblicke in verschiedene Details bekommt und somit auch die Zusammenhänge dieser Details vielleicht nochmal ganz anders versteht und nachvollziehen kann. Und das finde ich einfach total herausfordernd auf der einen Seite, aber sehr, sehr erfüllend und auch nachhaltig prägend. Woran merkst du in Projekten, dass gerade du am richtigen Platz bist? Dass ich in Projekten am richtigen Platz bin, das merke ich vor allem an 2 Punkten. Und zwar erstens, dass ich zu meiner Aufgabe eine innere Verbundenheit verspüre und auch das Gefühl habe, dass genau diese Fähigkeit gebraucht wird, um einen Mehrwert für das Projekt darzustellen. Und der zweite Punkt ist auch ein unterstützendes Teamumfeld, in dem man sich trotz des unternehmerischen Settings als Mensch begegnet, sich gegenseitig respektiert und auch auf Augenhöhe kommunizieren kann. Ja, das ist tatsächlich das für mich immer sehr gute Anzeichen sind in einem Projekt.